Geld ist eine andere Ware. Geld ist eine andere Ware. Das sind Verträge und Rechte klar. Geld ist nicht so wie eine andere Ware. Es ist ein verflucht und zauberisch Wesen. Wer seine Hand ausreckt danach, nimmt in der Seele Schaden und Schmach. Davon der Nimmer wird genesen. Das Satans Fangnetz in der Welt hat keinen anderen Namen als Geld. Das Satans Fangnetz in der Welt hat keinen anderen Namen als Geld. Geld ist ein weiser und hoher Mann, der uns das Geld ersonnen hat. An Niedern, Tauschens und Kramens statt. Dadurch ist unsere ganze Welt in ein höherer Ansehen gestellt. Jeder Mensch in seinem Bereich schier einer kleinen Gottheit gleich. Da ist kein Ding zu hoch noch fest, das sich um Geld mitkaufen lässt. Darüber weiß ich keine Gewalt. Vor der muss jeglicher sich neigen und muss die Referenz bezeigen dem, was ich da in Händen halte. Du bist ein Teufelslob mit faul. Mit jeder Predigt geht dein Maul. Gibt's da den Mammonsbeutel eher, als ob's das Tabernakel wär. Ich gebe Ehr, wem Ehr Gebühr und lästere nicht, wo ich die Macht verspür. Was hilft dein Bein, liebe Frau? Der Mammon hat mich in der Klau. Warum hab ich mich ihm ergeben? Nun ist es vorbei mit diesem Leben. NOO! HA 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 HA! Bis zum nächsten Mal.